guck mal finalmente Ich habe mich auch schon gewohnt, warum da nicht passiert, dass ich einen Fenner genommen weil ich vorher einen Dominos gefahren hab Dann schauen sie mich bumm Ich sage den Busch, Punkt indicate zum Abspringen von der Wind Bei mir halt so fahren nicht hin, weil ich guck gerne daneben von der Wendung. Oh, Bugscheiße. Aha, was ich guck gerne daneben. Gut, dass da sein Kollege geschlafen hat. Ja, hab ich jetzt nicht. Sinds da, beide. Geh hin! Ja, hab ich ja, hab ich ja. Ich wär stumm drehen müssen. Guck mal, wie ich war. Tue ich. Tue ich doch, tue ich doch. Zweine Bande. Der kommt mittig. Geil, ja. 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 Entschuldigung. Oh, so war doch gut. Schön, wenn du mit drüber gekauft bist. Der andere vorbei. Ja, und den hättest du? Nein, ich wollte ihn bloß bremsen. Eine brachte ich noch nicht. Ich hätte ihn bloß abgebremst, dass er nicht in unsere Richtung rollt. Ja. Das andere bin ich falsch gestanden. Nein, zu hoch. Warte, ich muss wegfahren. Langs. Ja. Das ist noch nicht ins Tor. Ich stehe noch drin. Nein, wir können doch abgebremsen. Das war jetzt aber schon. Ja, das war jetzt Peinlich. Wo ist denn der zweite? Wo ist da bloß noch einer? Bin ich auch noch. Jetzt halt. Der andere hat das Spiel verlassen. Also der andere ist ausgestiegen. Respekt an den Soldakicken, wenn er es weiter probiert. Wenn er es fertig spielt schon. Wenn er es fertig macht, dann noch mehr Respekt. Nein. Dann machen wir ihn zum Ehren-Groove. Dann gehen wir ihn zum Ehren-Groove. Dann machen wir ihn zum Ehren-Groove. Ja. Soll ich gehen. Jetzt muss ich schon schön zusammenspielen. Jetzt tut mir das fast ein bisschen leid. Den hätte er noch rausgekriegt. Schau. Wer hätte die richtige Richtung gehabt? Ich habe bloß ein total zweit im Tor. Das ist sehr gut. Ich muss ihn jetzt vorbeifahren lassen. Ich habe von uns selber noch eingefallen. Dann lassen wir ihn mir eh ein Tor. Also nicht kampflos, aber man soll jetzt auch raufgeben. Ich bin jetzt nicht vorbeifahren. Ich bin jetzt nicht hierher. Ich bin jetzt nicht vorbeifahren. Ich bin jetzt hierher. Ich bin jetzt hierher. Vielen Dank.